Der Spiritlername Shantidevi Shantidevi ist ein Spiritlername für Aspirantinnen mit abstraktem Mantra wie Soham, Triambaka und Om. Shantidevi heißt die Friedensgöttin, heißt die Göttin, die Frieden bringt. Wie auch diejenige, für die die Göttin, also die Richtschnur des Handelns, Frieden ist. Wenn du den Namen Shantidevi hast, dann willst du dich engagieren für den Frieden der Welt. Du willst anderen helfen, diesen inneren Frieden zu erfahren und auch mit mehr Freundlichkeit und Mitgefühl in die Welt zu gehen. Sei eine Kraft des Friedens. Lass dich von der Göttin leiten, der göttlichen Mutter, um friedfertiger zu sein und engagiere dich für Frieden in der Welt, in deiner Umgebung und in dir.